Oh, das heißt, das ist kein Wort? Das Wort gibt's nicht. Versuch's nochmal. Hm, Charlie Geil. Noch ein Glas rein? Ähm, ja, bitte. Jetzt? Aber ich spiel doch gerade mit Alan Scrabble. Naja, ich spiele Scrabble. Was sie macht, weiß ich nicht. Ich weiß, was ich mache. Ich werd besser. Ich will noch Orange. Gute Nacht, Alan. Aber ich hab gerade Wein eingeschenkt. Oh, danke. Und danke, dass du Chelsea so ein guter Freund bist. Nicht nötig, ich mag sie. Und wir haben viel gemeinsam. Ja, ja, die Hauptsache ist, dass wir beide so weitermachen.